empfohlen, sich während des gesamten Fluges anzuschnallen. Dies gilt auch dann, wenn die Anschnallzeichen ausgeschaltet sind. Sollten Sie während des Fluges Ihr Gepäcksfach öffnen, dann achten Sie bitte darauf, dass nichts herunterfallen kann. Dear guests, for your own safety, you are required to keep your seatbelt fastened whenever seated. This even applies when the fasten seatbelt signs are switched on. Should you want to open your overhead compartment during flight, please make sure that nothing can fall out. Liebe Gäste, in Kürze werden wir unseren Passagieren in der Business-Klasse einen eigens von Do & Co. für Austrian Airlines Cabin servieren. Unsere Gäste in Economy Class sind nun herzlich eingeladen, einen Blick in unsere Austrian Menagerie Menükarte zu werfen. Genießen Sie unsere All-Time Classics mit kleinen kalten Snacks, Erfrischungsgetränken sowie Kaffee und Tee. Nach links ist du, Dafür Mama. akzeptieren wir alle gängigen Kreditkarten, Bankomatkarten sowie mobilen Nach Bezahlmethoden. links ist aber das eh nicht, wahr? Liebe Gäste, sind Sie auch schon Mitglied unseres Speedflinger-Programms Miles und More? Sag ich doch. Sie können auf diesem Flug wertvolle Meilen sammeln. Mehr Informationen dazu finden Sie auf milesandmore.com oder in Ihrer Miles and More App. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Dear guests, in a few minutes we will be serving our passengers in business class an exclusively designed snack by Do & Co. Our guests in economy class are now invited to have a look at the Austrian Menagerie menu card. Enjoy our all-time classics with more cold snacks, refreshments as well as coffee and tea. We accept short major credit cards, ATM cards and mobile payments. Dear guests, are you a member of our frequent flyer program Miles and More yet? You'll be credited valuable miles on this flight. For more information, please visit milesandmore.com or have a look in your Miles and More app. Well, thank you for your attention.